Sophie ist lustig und hat ein schönes Lächeln. Sie ist 1,65 Meter groß. Letzte Woche hatte sie ihren 14. Geburtstag. Ihre Augen sind dunkelbraun und sie sieht freundlich aus. Sie trägt eine Brille. Ihre Lippen sind dunkelrot und voll. Ihr Gesicht ist rund. Sophie ist sportlich und schlank. Ihre Hände sind schmal, genau wie ihre Finger. Sie hat schulterlange, braune Haare.